In Gedenken an den 90. Todestag des ersten Reichspräsidenten Deutschlands, dem 1919 gewählten Friedrich Ebert, kamen am 28. Februar SPD-Mitglieder, aber auch Interessierte, an den Gedenkstein, um an ihn zu erinnern. Ebert, der selbst der SPD angehörte, kam im Dezember 1922 in die anhaltische Landeshauptstadt Dessau. Die Menschen waren von ihm so angetan, dass sie ihm im Stadtgebiet drei Denkmäler widmeten. Weil Friedrich Ebert wahrscheinlich sehr geehrt worden ist bei der Bevölkerung in Dessau. So dass man eben dann an drei verschiedenen Orten so ziemlich dicht auch in der Zeit diese Gedenkstätten geschaffen hat. Einmal, wie gesagt, in der Nähe des Bauhauses, des heutigen Bauhauses. Einmal hier an dieser Stelle in Kleinkühnau und dann eben in Türten. Friedrich Ebert genoss ein hohes Ansehen in der Bevölkerung, zumindest bis die NSDAP an die Macht kam. Die ließ sofort alle Ebert-Gedenkorte vernichten. Hier in Kleinkühnau versenkten die Nazis die Gedenkplatte im Boden. 1945 ließen die amerikanischen Besatzer unter Trompetenklang die Platte wieder ausgraben und zwar von überführten Nazis. In der weiteren Zukunft wurde der Gedenkstein abermals vergraben. 1995 wurde der Stein von SPD-Mitgliedern wieder an das Tageslicht befördert. Ein Beweis dafür, welches Vermächtnis Ebert hinterließ. Er war ja der erste frei gewählte Präsident in Deutschland gewesen und für ihn war ihm Demokratie wichtig. Die Weimarer Republik war gerade gegründet worden und da war ihm das unwahrscheinlich wichtig, eben als erster Ministerpräsident oder als Reichspräsident der Zeit, sagt man ja dazu, dort eben dieses Pflänzlein der Demokratie zu hegen, zu pflegen und überhaupt erstmal zum Entwickeln zu bringen. Der Stein, der heute an den großen Politiker erinnert, soll Mahnung sein und lehren, dass Demokratie ein hohes Gut ist und neben Friedrich Ebert auch an die Zeiten erinnert, in denen Demokratie verachtet und verletzt wurde. Neben diesem Gedenkstein ist auch eine Straße nach ihm in Dessau-Roßlau benannt. Am Meisterhaus-Ensemble entlang führt heute die Ebert-Allee.